Gut, langt, merci. Gib. Nein, hör auf. Hör auf. Ja, gib! Okay, Essen. Ja, Bist du behindert? Du hast ja immer weiter geschlagen! Hallo! Sorry, das Wort wieder gut. Willkommen zu einem neuen Let's Play Minecraft. Die Folge wird vielleicht wieder vorbei sein, weil ja, meine Mutter könnte finden, also es fängt schon viel zu laut an. Aber egal, wir sind wieder da. Dann Diesmal singen zu wir dritt. jetzt. Warte, Gina, ist die gleiche. Scheiße! Ist die gleiche IP wie letztes Mal? Ja, immer gleich. Immer. Alles tut's mir weh. Alles tut's mir weh. Ich bin kein Hurensohn. Ah, Miles, du Baby. weißt, was ich von Gino letztes Mal angefangen? Boah, nein, nicht wirklich. Hat er erzählt, ja? Ja. Boah, nein, nicht wirklich. Was? Nicht, nein. Hä? Brrr. Oh, was? Alles weg? Alter, ohne Scheiß jetzt. Nein. Was ist los? Hä? Was ist? Nicht, das hat alles wieder resettet. Okay. Nein. Oh, Alter. Jö. Spaß. Hä, aber warum? Ah, Kobalt, so heißt. Ah, ich habe Kobold verstanden, Gino. Max, Miles, komm jetzt an, du sollst hier den Server. Blablabla. Alter, nein, warum ist das jetzt alles so weg? Maxi, weil. Ich habe keine Ahnung, hätte es irgendwie vielleicht nochmal das Backup geladen oder so? Hä? Alter, nein, ich habe jetzt nicht Bock, nochmal alles wieder. Alter, so ne Kackdreck. Nein, jetzt ohne Witz. Nein, aber hast du kein Backup gemacht? Ich glaube Ah, schon. jetzt. Warte, ich komme gerade wieder. Sag mal, also. So, willkommen wieder zurück. So, ich habe jetzt hoffentlich die richtige Welt draufgeladen. Also es sollte die richtige Welt sein. Weil ich habe nur noch das Backup. Ah, okay, schneidest du es gerade dort an, wo letztes Jawohl, ja genau. Ja! Also, ja, es ist seitdem etwa eine Woche vergangen. Ja, seit dem anderthalbminütigen vorherigen Teil ist jetzt eine Woche vergangen. Ja! Wenn und wir haben inzwischen auch schon Outlast Whistleblower aufgenommen. Das heißt, das kommt auch bald noch. Ja. Also bald, es ist schon draussen. Ah, ach, okay. Ja, Nice. es ist jetzt schon draussen. Ihr seht das aber wahrscheinlich erst morgen. Also ist es gestern draussen gewesen. Nein, vorgestern. Back to the Future in YouTube. Also ich kann es nicht so genau sagen, weil ich bin am Egal. 12 Uhr heimgekommen. Gesundheit. Am 12 Uhr bin ich heimgekommen. Ja, Alter, das ist so So. verwirrend mit YouTube und Scheiße, das ist ein neues Back to the Future. Ja. Moin. Also schon alles zurück in die Zukunft, Mann. Ah, Okay, da ist. Hast du Wolle? Maxi hat nämlich eine gute Idee gehabt, Miles. Ich weiß Ah, nicht. jo. Das letzte Mal bist du, glaube ich, nicht dabei gewesen, oder? Doch. Ich? Ah nein, vorletztes Mal bist du nicht dabei gewesen, Ja. oder? Ja. Ja. Was ist Wir haben eben Dings gemacht, wir haben jetzt hier den Lagerraum gebaut. Und Maxi hat eine Idee gehabt, dass Zombies durch den Eingang nicht reinkommen, weil wir hier keine Türen wollen machen. Hat er zwei abgebaut, Schilder gemacht und oben drauf machen wir Teppich. Wir können drüber laufen, Zombies könnten eigentlich auch. Aber durch zwei Tief denken sie, da ist ein Abgrund. Und sie sehen den Teppich nicht, weil sie den Durchblick haben. Okay. Den Durchblick. Und Ich wollte erkennen wissen, was deswegen der dann nicht. Durchblick ist. Jo, ich weiß, ich hab's geklaut. Scheiß drauf. Ja, Also geklaut habe ich es eigentlich nicht. Nein, zitiert ist so. Ja. Wir machen da wieder ungewollt ein Blali-Werbung. Weißt du was? Ich gang jetzt einfach mal schnell go Dings Okay. haben. Ja, Wolle. alles geil. Okay. Wolle, Wolle, Wolle. Man könnte. Ah! Was? Oh Mann, was hast du jetzt gemacht? Ich bin in ein Loch gefallen, wo zwei Blöcke tief war unter Wasser. Und ich habe 2 Sekunden gebraucht, um wieder aufzutauchen. Das war sicher ein männlicher Ja. Kriegsschrei. Und alles ist still. Ja. Moment. Ich erkunde mal ein bisschen die Welt. Ja, ich bin ein bisschen am Sand holen. Wieder Glas. Ah! Schon wieder. Glas. Was ist das so? Oh, ein Hund. Sandra, yeah, hat Sandra in der Hand gehabt. Ah, ist nicht noch irgendein Problem gewesen mit den Truhen oder so? Oder habe ich das bewegt? Geil, da ist eine Steinwüste. Schwer, wo? Ja, aber Steinwüste finde ich jetzt Hey, geil. Gottverdammt! Ich jetzt wieder keinen Fallschaden bekommen. Cool. Cool, du hast Kanickel! Töten. Ah Gott verdammt, jetzt leckt der Server. Yeah, Baby! Ja, bei mir auch. Ich versuche irgendwie schon. Ja, ich baue schon zum fünften Mal den gleichen Sandblock ab. Ah nein, mit der Truhe. Ah! Mit der Truhe scheint alles in Ordnung zu sein. Okay. Der Sandblock ist ein Warp-Fall, das sucht mich ein. Okay, so jetzt ist halt so. Haben wir Ja, Zucker? so tönen Warp-Falter, genau, Maxi. Ja, jetzt geht's. Okay. Ja, jetzt Ach, funktioniert's nein, wieder. nein, bei mir tut ein anderer Sandblock mich warpen. Ah nein, warte. Ah, das Also bei ist mir Wasser. funktioniert noch alles. Okay. Wo haben wir überhaupt die Wolle gehabt, um uns Bette zu machen? Schönes Eba. Oh, Lenkt falsch. vier Wolle. Jo, komm, das muss. Nein, komm. So. Und dann ist da wieder. So. Noch ein bisschen mehr Truhe haben. Nein! Was ist passiert? Nicht, ich bin ins 2 Meter tiefe Loch reingefallen. Okay. Maxi, Es weißt du, was das Ninja-Spiel ist? Nein. Das ist das Spiel, wo du bist ein Ninja. Ah, Alter. So, das ist noch nicht so eins. Und jetzt machen wir noch. Rot. Brauchen wir Eichenholz? Eichenholz. Ja, kannst du ein bisschen mitbringen, wenn du willst. Okay. Warte mal, ich nehme einfach Blätter mit. Zwei, drei, vier, fünf. Ja, das Server leckt. Sechs. Juhu! Er lackt. Ja, leck du mir. Leck mir. So, wunderbar. Ah, Miles, machen dir auch dies Jahr wieder am nationalen oder an dem Fußballspieltag? Ach, verstehe du, das ist jetzt nationaler Schwulheitstag. Nein. Da Nein. machen wir auch mit, da hat es auch genug Kandidaten. Okay. Nein, machen die auch da wieder mit an dem Schulsporttag. Zum Unihockey oder so spielen. Hä? Machen die da? Ich glaube schon, ja. Du hast keine Ahnung, oder? Doch, ich spiele Handball. Oh. Ich spiele Unihockey. Und ich werde dich so reißen. Ja, ich spiel Rein gar nicht theoretisch Unihockey. hätte man da jetzt eins können nach vorne schieben. Aber das machen wir jetzt nicht, weil es scheiße wäre. Weißt du, im Lagerraum, wenn man eins vorne geschoben hätte, dann hätten wir noch /spawn. zwei, sechs Truhen mehr können machen. Aber egal. Ja, wir können es auch jetzt, aber es war scheiße. Lol. Was ist? Ah, egal. Oh Ja, mein das ist Gott. gerade so langweilig. Ich lauf dem Gino gerade im Ninja-Modus hinterher. Was mache ich eigentlich? Hallo. Ah, da hinten bist du. Ich hatte bis jetzt noch nicht gesehen. Ah, Max, ich hab Gold von dir gemacht, sorry. Mir ist langweilig gewesen. Miles. Miles, willst du nicht an deinem Haus weiterbauen? Doch. Ah, Also jetzt. Ach, ich komm Moment. einfach mit Gold wieder zurück. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ah, warte, wie viel Gold? Ah, bist du in meinem Haus? Ah, kurz. Was Ich mit mach, wem redest? Mit Maxi. Ah. Mach einen Mafia-Austausch. Ja, bitte. Gut, okay. Ah nein, bist gar nicht da. Oh, es wird langsam Nacht aus, das müssen wir nachschauen. Ach, wunderschön. Fuß, Bruder. Oh, okay, warte kurz. Hey, kannst du mir schnell die Fackeln in die Hand nehmen? Ich will etwas Ausfahrt schauen. mit Miles. Ut, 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 ut. Du Arsch, du hast mich China. Alter! Maxi, gib schnell die Fackel zurück. Vollidiot. Das war Miles. Du hast keinen Beweis, damit ich sah. Doch. Ja, Da. Die Ich hab's auf Video. Da, Miles, heb mal schnell Nein. das. Warte, wo ist? Da, nimm Knochen. Maxi bei Fuß. Nom, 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 Hallo, nom. Miles! Jo! Okay, gut, langt, merci. Gib! Nein, hör auf! Hör auf. Jo, gib! Okay. Jo, Bist du behindert? du hast ja immer weiter geschlagen! Ja, Du bist der Einzige gewesen, der geschlagen hat! Du hast mich geschlagen! Was, du hast mich geschlagen? Ich bin gestorben. Ja, aber chill, das hast du gleich wieder. Ich hab kein Essen gehabt. Jo, du sagst, hör auf, isch, hör auf, isch. Ich hab nichts gemacht. Doch, am Anfang Ist ja. Gino wirklich unschuldig? All das erfahren Sie in der nächsten Folge Galileo Mystery. Sind deine Kann ich Sachen? wieder schlafen gehen? Ja. Du kannst die Fackel behalten, ich will sie eh nicht, du hast sie schon angelegt gehabt. Okay. Dann kannst du Maxi abhalten. Miles! Was? Ach egal. Zahl's daheim. Also, Okay, sind wir alle im Bett? Ja. Ach, nein. Ich baue so durch die ganze Nacht. Okay, gut, dann baue ich auch die ganze Nacht. Ja! Ja, wir müssen es auch ein bisschen spannend jetzt machen. Schlafen. Nein, wir Gehen müssen es jetzt auch, schlafen. wir müssen es auch ein bisschen spannend machen, weißt du? Mein Mit den Gott. Zombies und so. Ah ja, jetzt können wir austesten, ob das funktioniert. Was? Ja, komm Gino. Was Das funktioniert? Sonst Ah, können wir es auch die machen, Sache. damit man die da nicht sieht, die Strich. Auch damit Ah man nein, das sieht gut aus mit den Strichen, das sieht doch cool aus. Man könnte das auch anders machen, die Ja. Strich. Ah, Also- einfach ein Teppich und dann nochmal ein Teppich, oder was? Ja, also, oder einfach damit die das so ein Quersch zeigen. Ah, nein, das ist gut so. Scheiße, Netherrack, Alter. Wieso hat das überhaupt mitgenommen? Weil du Dreck bist. Nein, eben nicht. Keine Ahnung. Das ist nicht besser eingefallen, was? Haben wir jetzt ein. Ich wollte eine Familie zusammensammeln, Maxi. Hm? Ich wollte eine Familie Nö, wollen schon zusammensammeln. Okay. Du brauchst selber eine. Ah, die haben noch schon in, wie heißt's, Käse gefunden. Käse ist voll mitfühlend. Was ist Käse? Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ja, Der Skelett hätte Rückstoß. Der, Miles. Punch. Dings. Aber Bogen. du kriegst es wahrscheinlich nicht. Ja. Du kriegst mir selten, ja. Moment. Was ist Käse? Burgo. Gravel. Ach so, Käse. Ach so! Was hast du verstanden? Keks? Ich hab Käse verstanden, aber ich so, hä, was meint er mit Käse? Also Käse. Ja. Hä? Und, Ja, okay, Käsefamilie. Da habe ich nicht weißt ganz verstanden, was du meinst. Tauke ist verstanden. Also eine Käsefamilie wäre schon nett. Soll ich in die Minen runtergehen? Ich habe nichts Besseres zu tun. Doch, ich habe etwas Besseres zu tun. Und zwar schnell ein bisschen Essen zu holen. Nein, wir machen jetzt das Lagerhaus. Oh mein Gott, Creeper! Oh. Ah, Hat 12 Pfeile. Haben wir ein bisschen Eisum. Oh, sorry, falsche. Macht nicht. Oh, ich habe immer noch die Goldmaxi. Egal. Dafür habe ich die Kill geklaut. Ich muss da mal wieder zurück. Nein, Okay, scheiß wie machen wir das Dach, Keks. Maxi? Keine Ahnung. Ah, warte kurz, ich komm gleich und helfe euch, wenn ich da mit dem Haupthaus-Zeugs fertig bin. Moment. Okay. Baus ab, dann bekommst du eigentlich ein Sapling. Nicht anzünden! Du musst anzünden doch. Nein. Gino ist gleich ein Pyroman. Wieder ran komme ich nicht. Ach, ich wollte eigentlich alle Eisengitter machen, egal. Ich komme nicht weiter rauf, warte schnell. Ich komme gerade wieder mal, Maxi. Was hast du gemacht, Miles? Was? Dass du so rumgegixt hast. Ah, ich habe einen Glasblock fehlplatziert und habe müssen verschwenden. Ah, kurz. Da. Nein, ich habe keine Kohle dabei. Du hast Ich anzünden. Oder? Nein. Ich besitze überhaupt keine Kohle. Leute, haben wir jetzt Kohle? Aua. Oh! Du da, höppele, höppele. Ja, ich ha nichts bekommen. Aber es ist auch ein bisschen. Ich habe ein Sapling bekommen. Ah cool, da haben wir nochmal eine. Was? Zeig mal. Ah cool, du hast sogar Rossrüstung. Ah, ich habe glaube auch Rossrüstung, oder? Ja, also die gehört. Ja. Das ist schon deine. Ich habe mal in deine Truhe geschaut, weil ich es einfach kann. Also, Wie immer. Also Das komm, reicht, nein, das reicht jetzt. ja, Das ich bin reicht mir jetzt. komplett anders. Ah! Hör du auf, streiten! Du Arschloch! Es tut mir leid, es tut mir leid. Ich muss wieder mal im Internet. Das nicht. Ja! Alter, das ist gerade gruseliger gesehen als Outlast Whistleblower. Was? Da wie der mich gerade verfolgt hat. Ah, So, du. Ich drehe mich um, er ist gerade hinter mir. Ich hab grad mega zusammengezogen. Okay, es ist schon creepy, wenn ein Mann da hinterher rennt und singt. Okay, gut. Oh! Ja, okay, ist gut, Maxi. Aua. Darf ich ein bisschen walzen? Ich Ja. glaub. Aber bitte farm doch. Oh Mann! Miles, Miles, bitte pass auf, was du Oh abfarmst. Miles! Okay, Alter, beruhig. Miles! Du zerstörst meine ganze Generation. Keine Ahnung was. Du magst jetzt in die Samen da einpflanzt, das ist nicht sehr nett. Ey, Jetzt wachsen so alles so kleine Maximilians raus, so. Moin, moin, No, moin. scheiße, da muss er noch mehr bauen. Ah! Okay, wie machen wir es Dach da davon? Mit Half Slab? Habe ich eben auch gedacht. Mit welchem Holz, oder? Das weiß ich eben noch nicht. Ziegel war eigentlich auch nicht schlecht, aber das würde ich eher für so einen Schmelzraum machen, weißt du, so einen Schmelzofenraum. Ich baue einfach so ein Ding, ich baue einfach ein Weizen ab und bekomme Stein draus. Einfach so. Okay. Ja. Lol, du die nicht her. Das Minecraft-Universum macht keinen Sinn mehr. Es ist eine Sendung der Illuminati. Okay. Ah, oder doch die Illuminati, die eine Illuminati. Drohungsbotschaft vermittelt. Freezer Kohle. Illuminati, you've come to take control. You can take my heartbeat, but you can break my soul. Warum haben. Ach, egal. Hast du gerade Illuminati gesagt? Gino, Hm? ich habe. Komm mal da in die Bar rein. Ja, ich komme. Danke fürs Voicen, Maxi. Wenn ihr überlegt, es ist schon unlogisch. Man tut in Minecraft irgendeinen scheiß Gras Block abbauen, wo einfach Gras ist halt. Ja. Sag mal, Das, was man daraus pflanzt, ist hoch nah, war das Dings. Also Stärke- hoch nährwärts ist es nicht. Das ist Hochstärke, hoch, also ja, hoch zu Okay, Nahwert. Stärkeanteil. Willkommen in der, Stärke, willkommen in der Bar. Was wünschen Sie? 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 Schau mal, hier, sieht das cool? Ey, Miles. Gino, guck mal. Gino. Ja, Sieht das gut aus mit dem Teil da? zeig mal. Das da. Ja. Hast du mir etwas zu essen, Maxi? Das ist cool. Ja, ganz viel, komm. Oh, Food Zombie! Bam, bara, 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 Streichwert. bara, bara, bara. Doch, stimmt. Aber es ist spannend. Oh. Es ist kaputt. Friss das, das ist ja gesund und das friss ich auch noch. Das ist gesund. Ah. Also machen wir es aus Oh Holz. no, ein Skelett. Gino. Nom. Ich brauch noch mehr. Nam, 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 nam. Alter. Es. Okay. Siehst du, ich bin vor deiner Miles, Haustür. Gino, machen wir es aus Holz. Was für Holz? Ah, da. Schwarzeichenholz. Oh, fuck. Schwarzeiche. Schwarzeiche? Okay, langsam wird's schon geil, da. Und Ich weiß nicht. So, dann du. mach es Dach. Mach das Dach. Wahrscheinlich muss von der anderen Seite schauen, es blendet gerade die Blitze. Also- Da hinten habe ich gemerkt, zum Teil ist der Wald sehr dicht und das finde ich Sonst hässlich. können wir aus Birke machen. So, Ja. ich kann da jetzt abbauen. Okay, wahrscheinlich hilft er ein bisschen. Machen wir Birkenholz. Auf Fuß geht's auf jetzt machen zuerst ein bisschen Mine, dass ich gerade Dings mache. Miles, Gino. Ja, Nein, wer zündet den Baum an? Wer? Was? Ey, Gino, hör auf, Mann. Okay. Da ist nix um, da ist nix um. Hör auf mit deinen pyromanischen Fantasien. Verbrannter Baum ist nicht attraktiv. Wer hat gerade etwas bekommen? Also machen wir es aus Birkenholz, das Dach. Das Dach. Oh nein. Nein, nicht das Dach, Dings, Boden. Ich bin gerade am Ja. Schwarzeichen holen. Ja, Boden war noch cool. Ah, Lol, die Axt Also, überlebt. Ich mein Decke. Ah, Decke. Das hatte ich jetzt aus Cobblestone gemacht. Ja, ich weiß nicht, das sieht so erdrückend aus. Über alle die Wände voller Cobblestone. Aber ist halt, du meinst jetzt vom Lagerhaus, oder? Ja. Aha, nein, dann würde ich das Dach aus Dings Ja, machen. das- Also, wenn wir ein Flachdach machen, oder? Nein, ich meine jetzt hier der Boden, du hast schon gesagt, du kannst nur. Ja, jetzt. Das da würde ich jetzt. Warte, ich muss es mir gerade vorstellen. Das wird aussehen. Ich find, das sieht dann so dunkel aus, weil du kein nirgendwo Fenster rein. Ich würde Holz machen, normales Eichenholz. Wow. Nein, weißt du, ich finde es so dunkel, ich finde, das sollte etwas Helles haben, wie Birkenholz. Ja, aber Birkenholz ist wirklich nicht sehr schön. Doch, man, ist schön weiß. Aber das sieht aus wie eine weiße Schocke und weiße Schocke ist wirklich furchtbar grusig. Ja. Es ist wie braune Schocke, einfach flach. Also wirklich, der Geschmack ist so ganz flach. Ja, der Geschmack ist so richtig so, wenn du zu viel isst von dem, musst du einfach kotzen. Ja. Also es ist einfach viel weniger stark als irgendwie, also jo, es hat kein Volumen. Ja. Es schmeckt vielleicht nach Vanille. Aber Oh nein, oh weh. Nein, ohne Scheiß, ich habe schon weiße Schoki gehabt, aber nach Vanille geschmeckt hat. Ja. Ich tät mal gern Schoki, also so Fischschoki essen. Was für Schoki? Fischschoki. Ja, Schoki, Jo, wo geil. Fisch drin ist. Also mit Ah. Fischgeschmack. Okay. Ich glaube, es gibt alles mit Schoki. Es gibt auch irgendwie Schoki, wo Schoki-Fondue. Embryos Es gibt auch Schoki, wo Embryos drin eingepflanzt worden sind. Ja. Nein, die will ich nicht probieren. Ich habe sie schon selber kreiert. Es ist sehr lecker. Hey, aber das könnt ihr nur noch pflanzen. Was? Ja, eigentlich hatte meine Mutter vier Kinder, aber das letzte ist sie experimentell geworden und hat ein Embryo. Hey, ich habe eine Frage, ich habe eine Frage, Miles. Was? Wenn jetzt eine Frau bei einem BJ tut, schlucken, ist sie dann ein Kannibal? Wieso? Also, what the fuck? Weil, jo, aus dem wird doch mal irgendwann ein Mensch draus. Also Mensch aus der Samen, was in ihre. Ja, Scheiße. genau. Jo, halt Oh, Schnurren, sei still, Mann! Okay. Keine Ahnung, wenn du das so sehen willst. Warum sind So Babys. krank. Miles, Miles, einmal eine. Ja, aber du also- kannst das ja mit allem sagen, Alter. Jo. Ja. Ey, Miles, eine aus unserer Schule, die hat so einen Scheiß geschnurrt. Der Lehrer hat gesagt, ja, Spermium bestehen hauptsächlich aus Zucker. Und sie so, ah, ist das der Grund, warum Babys immer so dicke Backen haben? Weil sie aus Zucker sind, Alter. Was? Alter, einfach so. Aber das ist. Alter, ich hätte so gelacht. Das Ja, wir haben alle einen Lachanfall bekommen. Teil Gino. Ja. Aber überleg, wenn man Babys mit Babyöl vollreibt, sind sie eigentlich auch Kannibalen. Weil Olivenöl ist aus Oliven. Ja. Ja, Sonnenblumenöl ist aus Sonnenblumen, also ist Babyöl. Jo, Pfadfinder-Muffins sind aus Was? Pfadfinder. Sind auch aus Pfadfinder, wir sind auch Kannibalen. Ja, wahrscheinlich du mal dort spitz. Hätte jemand normales Eichenholz? Warte, ich schau Das heißt, mal schnell in meiner Truhe. Schauen wir mal bei Dann ist Miles. Hurenbrot, dann Miles, ist haben Sie etwas Eichenholz? Nein, ich habe gar nicht. Also bis morgen und nächste Woche noch wieder kurz. Tschüss!